Hey Leute und willkommen bei einem neuen Video auf dem Fishing Kilian Kanal. Ich würde sagen, heute machen wir ein kleines Unboxing. Wenn euch der Wind hinten stört, ignoriert ihn einfach. Ich weiß nicht, ob man den hört, aber wenn man den hört, ignoriert ihn einfach. Und dann würde ich sagen, starten wir mal. Dann würde ich sagen, starten wir mit dem kleinen Kram. Ich habe da noch was Großes, das zeige ich euch nachher. Aber zuerst kommen wir zum kleinen Kram. Zweimal habe ich mir ein Absenkblei geholt, weil mein letztes letzte Season gerissen ist, weil ich unter einem Stern das gehabt habe und ich wollte halt den Fisch drin und dann reißt mir das ab. Aber lieber reißt das, als wie mein Schnur reißt und der Fisch haut ab. Deswegen habe ich mir jetzt ein neues geholt. Kostet jetzt nicht die Welt, hat mir jetzt 13 Euro gekostet. Werde ich auf jeden Fall die Season besser aufpassen, als es nicht reißt. Und diesmal habe ich mir auch, sag ich mal, wie sagt man, nicht so schweres geholt, sondern etwas leichteres, weil es nachher leichter rübergeht mit 85 Gramm. Und von der habe ich mir zwei geholt, für jede roten eins. Dann habe ich mir noch einen Bangstick geholt von Fox, einen wirklich langen, weil ich heuer wahrscheinlich sogar sehr viel im Wasser fischen werde. Und wenn ich meine kurzen nehme, ist mir das zu riskant, dass meine Bissanzeiger kaputt werden, weil das Wasser aufschwappt. Den kann ich jetzt einstecken, kann ich auch noch größer fahren. Der ist jetzt zu groß für das Bild, aber den kann ich da beim Verschluss auch noch größer machen. Und werde auf jeden Fall heuer sehr viel nutzen. Zum Beispiel, ich habe jetzt einen Spot, wo ich jetzt zum Beispiel mit Rotboot fisch. Dann habe ich einen Spot, wo ich mit kleine Bangsticks fische, und jetzt werde ich mir noch einen Spot machen, wo ich mit diesen langen Bangsticks fische. Wie schon gesagt, da kommt noch ein großes, aber das kommt erst im letzten Teil. Und dann habe ich mir noch geholt was richtig Geiles, wo ich darauf richtig happy bin. Hat mir jetzt nicht ultra viel gekostet, nämlich, seht einmal das Etui. Ich weiß nicht, ob man das lesen kann, Westin steht oben. Und ihr könnt euch schon vorstellen, was da drin ist, nämlich eine polarisierende Fischerbrille. Ich wollte jetzt keine von, sage ich mal, wie heißt die Marke, Groovy Fire oder keine Ahnung, wie die eine Marke heißt, was die YouTuber immer in ihre Videos haben. Die ist mir überhaupt zu teuer, weil sie über 200 Euro kostet. Ich habe mir da jetzt eine billigere geholt, die recht cool ist. Das ist die da. Eine sehr coole Brille. Schaut auch jetzt, finde ich, stylisch richtig cool aus. Passt mir richtig gut. Seitlich schaut es richtig gut aus. Andere Seite schaut es auch richtig gut aus. Siehst wirklich, ob Kraut ist, ob ein Fisch steht. Habe ich jetzt eher mal ausgetestet. Siehst wirklich gut. Und habe ich mir heute auch geholt. Und das war so das, sage ich mal, Klein-Tackle, was ich beim Einkauf besorgt habe. Und jetzt würde ich sagen, kommen wir zum wirklich großen Teil. Und ja, dann würde ich sagen, kommen wir zum letzten Teil, nämlich zur Watthose von Nash. Wie die ausschaut, zeige ich euch jetzt. Dann würde ich sagen, kommen wir zum letzten Teil vom Video, nämlich der Watthose. Habe ich euch vorher schon gezeigt, wie die Verpackung ausgeschaut hat. So schaut die Watthose aus, so schaut sie von hinten aus. Soll jetzt nicht ultra schön ausschauen, da ist halt etwas breiter, aber das ist bei jeder Watthose so normal. Und ja, die habe ich mir geholt, damit ich, wenn ich meinen Spot habe, wo ich die roten im Wasser habe, dass ich da auch dorthin komme mit der Watthose. Und ja, ich würde sagen, wenn euch das Video gefallen hat, lasst gerne ein Like und ein Abo da. Schreibt es in die Kommentare, wie ihr das gefunden habt. Und dann würde ich sagen, sehen wir uns beim nächsten Video wieder.